Ja, ich gehe mal ein bisschen langsamer vorne. Die Treppe ist mir nicht so ganz geheuer. Liebling, wo bist du jetzt? Herzlein, gib einmal. Und mach mal hier Licht an. Der Kamin gibt nicht mehr Feuer. Also, Aha. Das ist aber schön warm hier. ja. Da kann man noch was auflegen. Dann wird es noch wärmer. Oh. Ach, guck mal, Schatz, da bist du. So, einmal noch auflegen und dann lassen wir schön abbrennen. Komm. Aha, Schatz macht ein Foto vom Ofen. Ja, genau, mach schon Futter vom Kamin. Oh ja, doch die Siedler von Katan. Habe ich mit meiner Patentante mal gespielt. Was? Siedler von Katan? Ja. Ach so, Da das ist da hinten das Spiel. Ja, die hat heute Geburtstag, aber ich habe gesagt, ich gratuliere da nicht. Die hat mir auch nicht gratuliert zum Geburtstag. Ah, okay. Die hat mir auch keine schönen Weihnachten gewünscht, so wie meine Oma. Ja, das ist nicht nett. Jetzt haben wir wieder ein bisschen mehr Platz hier. So viel Holz. Aber kein Holz mehr draufschmeißen. Ne? Wir lassen es jetzt abbrennen. Oder komm. Was hier noch? Ich musste damals, ich weiß doch, wir hatten, Das kannst du noch drauf werfen und dann ist gut. Der Rest. wir hatten damals eine Holzschuppen und ich musste das ganze Holz stapeln. Das Ja. weiß ich doch. Okay. Na, ich musste das ganze Holz im Garten sägen. So. Advent, die läuft drin. Also der Papa hat schon recht, ja, unten ist sehr kalt. Schatz, aufpassen, nicht, dass du dich brennst. Da man hier noch drauf werfen. Das sagt ja gar nichts mehr. Geh mal wieder hoch, Schatz.